Heil Cäsar, nur ein Überlebender. Oh, wirf ihn auf den Fußpoten. Äh, wie bitte? Wirf ihn auf den Boden. Ah. Also, wie ist dein Name, Jude? Brian, Herr. Brian, aha. Nein, nein, Brian. Au! Ist dein Wiederpost? Wie bitte? Ein Wiederpost. Ja, natürlich. So dürft ihr nicht mit mir reden, ich bin Römer wie ihr. Ein römischer Bürger? Nein, nein, Bürger. Au! Verstaunlich. Vielleicht der Pastor deines Römers. Er war es. Er war Centurio. Nixus Minimax. Nein, Herr. Stechus Kaktus. Oder Schwanzus Longus. Schwanzus Lungus. Schwanz. Unverchämtheit. Schwanz. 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 Schwanz, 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 Longus? Schwanz, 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 Endlich! Was ist so komisch an Schwanzus Longus? Das ist ein verhohnerpiepelter Name. Als Knapper hatte ich einen guten Freund in Rom, der hieß Schwanzus Longus. Schweig! Ich erstatte nicht, dass meine Freunde lächerlich gemacht werden von einem auf mehreren Schnöseln! Soll ich's benennen, ist ich endlich? Kann ich nur gehen, Herr? Au! Na, warte, wenn ich waren so longus das hört! Schwanz, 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 Findest du's vielleicht besonders komisch? Schwanz, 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 Schwanz. Noch jemanden zumute nach einer kleinen Schämerei? Au! Wenn ich mein Liebenfreund erwähne... Chwanzus! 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 Uah! Was soll das bedeuten?! Jetzt hab ich aber genug davon! Ich schleudere euch repellende Edisten, schlund! Schwein! Schwein! Ich befehle es euch! Ergreift ihn! Fasst den Purschen! Putzt euch den Arm! Guck! Boas! Seil! Ich bin! Ich bin!